Hallo miteinander. Herzlich willkommen zum Green Bear Gaming LP Part 4. Minecraft. Creeper, scheiße. Ich habe noch ein bisschen gespielt und nachher, ja, ist da nochmal ein Creeper explodiert und hat mir wieder da die Hälfte vom Haus weggesprengt. Habe ich wieder müssen neu bauen. In der Nacht habe ich da noch ein bisschen so ein unterirdisches so Lagerraum gebaut. Ja, ich habe halt noch keine Kohle mehr fast. Da kann ich vielleicht später ein bisschen Kiste hinmachen und so und dann explodiert dann immer alles. Aber jetzt habe ich ja dort auch noch ein Haus bauen. Aber zuallererst muss ich mich jetzt unbedingt auf Schäfjagd machen, weil da, jetzt habe ich schon 4 Nächte gelebt. Ja. Verbrungen. Also, verbrungen. Verbracht. Einfach in dem, ja. Nachher ist mir jetzt, und der kommt immer mal Creeper und sprengt das ganze Haus in die Luft. Das halbe, meine ich. Und ja, darum brauche ich jetzt unbedingt, ich brauche noch 1 Wolle, weißt du, 2 Wolle haben wir schon am ersten Tag oder so gehabt, oder am zweiten, und jetzt fehlt mir noch eins. Wegen Let's Plays machen. Mir macht es Spaß, Let's Plays zu machen, sonst würde ich es auch nicht machen. Und solange ich positive Kritik bekomme und so, und Kommentare und so, und ich auch sehe, dass es Leute gibt, die es wirklich schauen, auch regelmäßig und so, und würde ich sicher weitermachen. Aber wenn es einfach so ist, dass ich Videos und Videos aufnehme und hochlade und einfach kein Kommentar und nichts, und wenn ein Kommentar dann irgend so einer, dass in den Kommentaren das Let's Play langweilig ist oder so, dann scheisst es mir natürlich an, aber so wie es jetzt ist, ja, bin ich zufrieden und dann werde ich sicher auch weitermachen. Weil so ein Let's Play braucht halt schon recht viel Zeit und wenn es niemand schaut, dann bringt's natürlich auch nichts. Da muss ich es ja gar nicht erst machen. Aber ja, ich habe jetzt meistens so etwa 2 bis 3 Kommentare pro Video und das ist schon easy. Sehen, dass jemand schaut, ja. Ah ja, eben, Holz kann man auch noch ein bisschen brauchen. Holz kann man eigentlich immer brauchen. Aber Schäfli. Schäfli ist das Hauptthema, da wollte ich eigentlich... Das ist eigentlich mein Ziel für heute, also bevor es Nacht wird in Minecraft, meine ich. Scheiß Blätter. Eins Wolle zu bekommen. Und da hat schon überall so viele Hühner. Da ist wieder die geile Schlucht, oder ist da nicht die? Ist auf jeden Fall auch eine. Und dort hat Eisen und Kohle. Ah, ich muss unbedingt da runter. Brauche das Zeug. Geil! Was ist da passiert? Oha. Hä? Voll geil. Also vor allem die Kohle, meine ich. Oh, scheiße. Jetzt kommt ja grad das Wasser baut, siehst du da. Das ist voll geil da. Einfach Kohle an der Oberfläche. Und dann noch verdammt viel, nicht schlecht. Ah, shit. Fuck. Ah. Um, du Sohn. Pretty viel da. Krass. Ich muss unbedingt das Schöfli finden, echt. Ich will da nicht nochmal... Ah genau, ich habe ja gesagt, das Zeug abbauen mache ich neben dem Let's Play. Aber so Zeug, so Wertmaterialien oder so, wenn ihr es auch nicht gesehen oder einfach, also soll ich einfach alles neben dem Let's Play machen, also so abbauen und so, oder nur... Weil es lange am Let's Play ist nicht zu viel, man muss anders hochladen und so, darum... Wenn ich nur das wichtige Zeug hier tue, kann ich natürlich mehr Zeug machen, oder? Weniger Let's Plays. Aber im Moment brauchen wir jetzt mal ein Schäfli. Das ist jetzt mal das wichtigste Priorität. Ein Schäfli. Ach, ich find den Weg doch nicht mehr zurück. Ach. Alles voll Bäume, wie wollte ich da den Weg wieder zurückfinden? Nein, ey. Shit. Finde ich doch nicht. Und da hat irgendwie gar kein Tier mehr. Gehen wir halt wieder ein bisschen zurück, vielleicht ein bisschen auf dem anderen Weg zurück. Ah, cool, geil, geil. Blatt. Ah, blödes Blattwerk da. Blattwerk. Baum. Blattzeug, nein. Baum. Baum. Krone. Nein. Schon, oder? Ey, die droppen alle drei Fleisch. Hure geil. Also, die letzten paar, die ich hatte. Hey, laufe ich jetzt in die richtige Richtung? Ah, da ist wieder die Schlucht. Das letzte Mal bin ich einfach auf die. Ey, wow. Oh, das ist Angelo. Ah, das ist. Aha. Wow. Voll geil. Hey, da muss ich etwas bauen nachher oder so. Das ist ja hure geil. Voll geil. Das letzte Mal bin ich einfach auf dieser Seite von der Schlucht durch. Und dann gehen wir da mal da durch. Das ist schon geil. Pilz, Pilz! Yay. Yay. Dann mache ich wahrscheinlich so eine Pilzfarm. Also ich habe schon ein paar Knochen von Skelett und dann mache ich so Riesenpilz. Ah nein, Riesenpilz, ah scheiße. Geht gar nicht, ja egal. Riesenpilz ist aber schon geil, das habe ich eben auch schon gemacht. Aber das ist ja 1,9 oder? Schade, aber das habe ich eben auch schon gemacht und nachher kannst du immer abbauen und dann hast du viel mehr Pilze. Wenn du nur ein bisschen Knochen hast, machst du aus einem Pilz machst du so zwischen 15 und 25 neue Pilze, also mit einem Riesenpilz, wenn du den nachher abbaust. Dann kannst du wieder einen Riesenpilz machen und so und hast mega schnell sehr viel Pilz. Du musst einfach am Anfang einen roten und einen braunen Pilz haben und ein bisschen Knochen. Und dann kannst du nachher sehr viel Mushroom Stew machen, das so habe ich mich das letzte Mal ernährt. Gibt's doch nicht! Kein Schöfli, nichts! Überall Hühner, aber ja, ich habe jetzt auch schon recht viele Eier. Ich muss. Wow, hey. In dieser Welt hat es überall so Löcher und so Zeug. Ich frage mich nur, was es soll. Alles voll Hühner! Ich brauche aber ein Schaf, Mann, hey. Nein, ich weiss schon, wie das wird enden. Genau gleich wie das letzte Mal. Vor allem jetzt geht die Sonne dann wieder runter. Wieder kein Bett. Aber, hä? Da ist überall Schluchten. Gibt's doch nicht. Das ist ja gerade neben dem Haus. Voll geil. Shit. In dieser Welt wird es viel zum Entdecken geben. Aber ihr wisst, dass ich zuerst das Bett brauche. Und vor allem brauche ich Wolle. Und vor allem brauche ich Schöfli. Was noch besser wäre, wenn ich mir gerade eine Schere gemacht hätte. Dass ich sie scheren könnte, weißt du. Dass ich gerade ein bisschen mehr Wolle habe, weil ich brauche später eh noch mehr Wolle. Ja, hey, was ist an dieser Welt so komisch? Zombie, wo Zombie? Das ist nicht um. Da hat's überall so leere Steinflächen. Hä? Erde mit Gras, ohne Gras. Also, ja. Das ist cool. Ah, da hinten. Hey, was leckt's da so? Nein, ich muss wieder zurück, es wird Nacht. Super. Wenn mir das anschießt. Ach, wieder eine Nacht durchmachen. Also, ja, ihr wisst, was ich meine. Scheiße. Ach, ich bin da dumm. Wieso baue ich das die blöde Gräserei immer mit dem Schwert ab, oder? Hey, fuck, ich muss mich heimstressen. Ach, hoffentlich längst noch. Also ich würde sagen, ich säckle jetzt ein bisschen heim. Und nachher unterbreche ich die Aufnahme bis am Morgen. Wahrscheinlich kommt dann wieder ein Creeper und das halbe Haus explodiert. Wow. Hure deftig. Scheiße, Mann. So dunkel. Ah. Leute, ich muss mit. Was ist das dort in der Luft? Rechts. Hä? Mein Haus ist doch da links, oder? Hab ich gemeint. Ach, ich habe mich die Orientierung nicht mehr. Ah, im Fall eben. Hure krank. Aber ich muss sagen, die Landschaft da finde ich schon noch geil. Ach, aber das letzte Mal, da am Morgen hat es einen Creeper da gefangen gehabt und der, der rausgekommen ist, ist er explodiert. Also da unten dran. Ja, komm, die kann schon nicht hier so. Ja, jetzt habe ich ein bisschen Kohle. Würde ich sagen, machen wir noch ein bisschen Fackeln, schnell. Moment. Und dann noch ein bisschen Zeug in den Ofen. Nach. Nee. Zeug da hier, Beef und so. Zack, zack, da. Wow, ich habe schon 9 Leder. Ich könnte mir nachher ein bisschen Ding machen, Rüstung. Aber ich würde sagen, jetzt mache ich... Holz habe ich auch noch ein bisschen. Machen wir da noch ein bisschen Holz draus. Ui, 264er Stacks. Und dann würde ich natürlich sagen, Fackeln, Fackeln. Fackeln, Fackeln, Fackeln. So, ja. Soll ich gerade alle machen? Nein. Doch, machen wir gerade alle. So, endlich kann ich das Zeug ausleuchten. Es ist zu dunkel da im Land. Und da unten. Jö, was geht da das Licht an? Das ist Fackel voll geil. Da auch noch eine. Oh shit. Und da... Ja. Da noch eine. Ich denke mir, ich könnte später dann mal so eine geile Stege machen, so mit Stone Slabs da runter und so. Problem ist einfach momentan... Ich wollte ja eigentlich gar nicht das Haus, ich wollte ja dort vor eins bauen, weißt du? Das ist eigentlich gar nicht da, was ich will, aber darum ist ja gut, dass jetzt immer, darum macht man da, ist ja gut, also... Ach! Darum ist es ja nicht so schlimm, ja, wenn ich da mit so Creepers und so komme, weil ich noch kein Bett habe. Und ja... Ja. So, jetzt ist es Nacht, hä? Muss ich wieder warten bis morgen. Es sind noch ein paar Minuten zum Füllen, dann würde ich sagen, sieht man sich wieder am nächsten Morgen. Bis dann. So, da bin ich wieder. Bin jetzt aufs Dach gegangen, es ist ein bisschen später. Und ich wollte ausbauen, aber da, wie ihr seht, ist alles voll Creeper. Ich weiß nicht, wie es da in dieser Welt liegt. Oder einfach sonst, aber es hat wirklich da alles voll Creeper. Darum ist das recht gefährlich. Ich hoffe nur, dass sie da nicht durchkommen, weil es sind aber schon Spinnen und so da. Wow. Also da hinkommen sie sicher jetzt. Jetzt schon. Da kommen ja schon zwei. Da hinten habe ich noch ein Ende gesehen. Also Andy VB-Man. Also Enderman. So. Ja, ach shit. Wenn da ein Creeper hochkommt und explodiert, hat sie mich voll verarscht. Weil vor allem sprengt mir das ganze Dach weg und ich habe noch kein Bett. Also ich habe ja noch nie geschlafen, ich darf einfach nie sterben. Ich bin schon ein paar Mal fast gestorben da. Mit... Oh hey, das ist ja krass. Da links. Da drei Creeper. Dann ein Huhn, dann ein Zombie. Dann da nochmal Creeper, nochmal ein Creeper. 5 Creeper. Auf dieser Seite auch noch? Nein, auf der hat es nicht. Okay. Ich würde sagen, ich mache es gerade nochmal eins höher. Dass sich auch gerade lohnt, oder? Moment, noch etwas essen zwischendurch. Zwar jetzt ist der Part auch gerade wieder vorbei. He? Ja, komm, bauen wir da noch ein bisschen weiter. Aber morgen, Leute, morgen! Ich sage nur Wolle. Und brauche ich einfach meine Wolle, sonst geht da nicht mehr weiter. Aber ja, jetzt kann ich da wenigstens am Dach ein bisschen weiterbauen. Auch etwas Sinnvolles. Oh, eine Spinne. Sollen wir schauen, jetzt geht sie wahrscheinlich da rein, genau, und nachher... Wow. Die sieht ja mal krass aus, hey shit. Random Mobs sei Dank. Da hinten noch ein. Ach. Ich hab vergessen was. Also. Ich wünsche euch, ja, bis zum nächsten Part. Peace.